jo leute was geht auf jetzt kommt zu einem neuen video hier auf meinem kanal zu einer neuen reaction noch dazu ich gebe mir heute den song schwach von akai und mask down akai letzte reaktion und zwar das lied stimmen und jetzt haben wir sogar ein feature mit drauf und zwar mask noch nie gehört bin ich mal gespannt ich sehe auch gerade weil ich die videos hintereinander aufnehmen das lied ist kürzer als das andere aber ich bin gespannt wegen rein aber nicht lange aber natürlich nach dem intro so leute starten rein also der beat gefällt mir auf jeden fall also der beat gefällt mir jetzt schon so ein rock beat so ein rock wird bietiger rutscht gut akai und stiftung melancholie alternativ rock und hyperpop 3 blutroter Mond sieht übergefühle depression drogen und wie das mehr daran aber geile beat voll alter no joke was kann man sehen wir das ding gemacht hat kann man das nicht sehen kann man nicht schade egal ähm ja wir gehen rein es ist ein geiler einstieg vor allem was ist eine geile stimme also klar ist seine stimme ob es aber klingt geil auf dem beat ist es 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 fahrern ich brauche nochmal den eingestiegler hier ich weiß ja ich kann nicht mehr ich fühl mich so fucking leer ich ächse die Rüste ja ich fühle diesen Schmerz nicht mehr ich brauch deine Liebe leer ich fühl mich so fucking schwer bitte sag ich lieb dich ja du machst es mir so fucking schwer ich kann das mit dir nicht mehr mein Gläser ist es wieder leer ich brauch deine Liebe doch du machst es mir so fucking schwer in dir bin ich schwach bei dir werde ich immer schwach mit dir bin ich immer schwach ohne dich bin ich ein ey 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 wait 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 willkommen mir fällt schon los dehen schwer ich weiß ja ich kann nicht mehr ich fühl mich so fucking leer ich ächse die Rüste ja ich fühle dich so schmerz nicht mehr ich brauch deine Liebe leer ich fühl mich so fucking schwer bitte sag ich lieb dich ja du machst es mir so fucking schwer ich kann das mit dir nicht mehr mein Gläser ist es wieder leer ich brauch deine Liebe doch du machst es mir so fucking schwer die Gitarre klingt so geil ich weiß gar nicht entweder Bass oder ja müsste Bass sein müsste eine Bass Gitarre sein jetzt im Hintergrund gerade die da spielt klingt auch sehr sehr geil ey solche Beats fehlen meiner Meinung nach im Moment in generell so Rock oder Rock in so Rap Game bin ich ehrlich sowas fehlt leider und sowas bräuchten wir mehr auch sehr geil mit der Stimme im Hintergrund beide werde ich immer schwach ey Digga was ist das für eine krankige Stimme ey oh mein Gott Digga die Stimme klingt ja so ey Juhu warte mal ich muss mir den 1 Stück nochmal geben mit dir bin ich schwach bei dir werde ich immer schwach mit dir bin ich immer fucked ohne dich bin nicht ein Wrack wache auf ich bin verklappt das hab ich wieder nur gemacht wieder viel zu viel gepafft was hab ich dir dabei gedacht wie wird's dringend in der Nacht der Teufel lacht mich an und zieht mich in sein Band drückt sie Tage in die Wand sie hat mich in der Hand ohne dich fühl ich nichts mit dir bin ich auch allein deine Liebe ist ein Lässer Stich doch immer fühl ich mich klein fuck du machst mich krank dein Outfit tönt mich an dein Gift in meinem Tank ich lebe wie ein Paar sie macht mich schwach sie macht mich krank sie macht mich schwach ey oh mein Gott Digga warte mal das muss ich mir nochmal geben ich bin verklappt ich sag ich mit dir bin ich schwach ich muss mir seinen Partner nochmal geben bei dir werde ich immer schwach mit dir bin ich immer fucked ohne dich bin nicht ein Wrack wache auf ich bin verklappt das hab ich wieder nur gemacht wie auf mir zu viel gepafft was hab ich mir dabei gedacht in der Nacht der Teufel lacht mich an zieht mich in sein Band drückt sie Tage in die Wand sie hat mich in der Hand ohne dich fühl ich nichts mit dir bin ich auch allein dein Liebe ist ein Messer Stich doch dann fange ich mich klein fuck du machst mich krank dein Outfit tönt mich an dein Gift in meinem Tank ich lebe wie ein Paar sie macht mich schwach sie macht mich schwach sie macht mich schwach sie macht mich schwach sie macht mich krank sie macht mich schwach sie macht mich so schwach ich weiß es mehr wo ich hier noch bin Das muss aber jetzt wieder Alkaipa sein, weil kann ich nicht mehr spät. Ach, da war das wirklich gut. Das muss aber jetzt wieder Alkaipa sein, weil es nicht mehr ist. Ey, Geisteskrank, geil, Geisteskrank, geil, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll, es klingt einfach viel zu geil, ne, bin ich ehrlich, wir haben das zwar schwach mit Maskdown, ey, ich finde seine Stimme klingt nochmal geil auf diesen Beat, beide Stimmen klingen nochmal geil auf dem Beat, geil Beat war auf jeden Fall und die Switches zwischen Hook Part und so waren auch sehr, sehr geil, vor allen Dingen jetzt am Ende vom Switch, beim Switch von Maskdown zu Arkaia, sehr geil, kann man sich geben, muss man sich geben und auch hier natürlich wieder mit einem Klick in die Playlist rein. Aber, wenn es euch gefallen hat, lasst euch gerne ein Like und ein Abo da, schaut in die Videobeschreibung, da ist das Lied verlinkt und dann würde ich sagen, haut rein, bis zum nächsten Bis zum nächsten Mal, bis zum nächsten Mal, tschüssi! Bis zum nächsten Mal, bis zum nächsten Mal, tschüssi!